Du hast Diamanten und Perlen, hast alles, was Menschen begehrt, und hast die schönsten Augen. Mein Liebchen, was willst du mehr? Auf deinen schönen Augen hab ich ein ganzes Herr von ewigen Liedern gedichtet. Mein Liebchen, was willst du mehr? Mit deinen schönen Augen hast du mich gequält so sehr und hast mich zugrunde gerichtet. Mein Liebchen, was willst du mehr?